16. Dezember die strohgedeckte hütte reicht wie im nest der vogel duckt aus dunkler föhrenmitte am fensterloche streckt das haupt die weiß gestirnte stärke bläst in den abendduft und schnaubt und stößt ans holzgewerke 17. Seid ab in gärtchen dorn umhegt mit reinlichem gelände wo matte haupt die glocke trägt aufrechte sonnenwände und drinnen kniet ein stilles kind das scheint den grund zu jäten nun pflückt sie eine lilie lind und wandelt längs den beten 17. Am horizont der hirten die im heidekraut sich strecken und mit des aves melodie träumende lüfte wecken und von der tenne ab und an schallt es wie hammerschläge der hobel rauscht es fällt der spahn und langsam knarrt die säge 18. Da hebt der abendstern gemach sich aus den föhrenzweigen und gerade ob der hütte dach scheint er sich mild zu neigen 19. Es ist ein bild wie still und heiß es alte meister hegten kunstvolle mönche und mit fleiß es auf den goldgrund legten 20. Der zimmermann die hirten gleich mit ihrem frommen liede die jungfrau mit dem lilienzweig und rings der gottesfriede des sternes wunderlich geleucht aus zarten wolkenfloren ist etwa hier im stall vielleicht christkindlein heut geboren ende von das haus in der heide von annette von droste hülsow gelesen von elli oktober 2014